Aha. Na komm, komm, komm. Sehr gut. My stomach feels like an empty pit. Psst. Junger Mann, du bist zu laut. Ja. Come on. Komm, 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 Feuerchen, bitte enttäusch mi jetzt net. Turned out pretty well. Es gfreit mi, wann's di gfreist, dass di gfreist, dass di gfreist. Und wir sind schon wieder im Geschäft. Genau so, wie mer's vorgestellt hab, Junge. Brauchst du net zu schlingern, mein Freund. Das kann sich ja kein Mensch anhorchen. Ich speicher da jetzt noch einmal. Da muss irgendwo ein Versteck sein. Ja. Aber wo? Aber wo? Ah, da, schau. Found it. Ja! Ah ja. Aber wir müssen da jetzt wieder her. Wurscht, wir werden jetzt wieder irgendwas ablegen müssen. Na. Wir riskieren's einfach. Wir gängen jetzt barhart durch. Wir sind eh schon seit geraumer Zeit überladen. Vielleicht haben wir e Chance bei dem einen da, der Bude am See. Aber überleg grad, gibt's da keinen kürzeren Weg? Jetzt müssen wir da extra aus dem Tal wieder aussi. Da. Und dann da wieder links um. Ah, na, rechts. Entschuldigung. Egal. Ich glaub, wir haben heut schon weitere Wege gehabt als wie den Scheiß. Mei, ich bin ein Vollidiot. Den Hasen, den hab ich vergessen am Staudamm. Also wurscht. Ich glaub sowieso, dass wir später nochmal zurück müssen am Damm. Meine Vermutung ist ja, dass wir mit der Stromversorgung auch noch was machen müssen. Der Will hat irgendwas so mal angedeutet in die Richtung. Boah, du weißt aber, was wir uns jetzt für einen Umweg erspart haben, gell? Saugeil. Und immer wieder die gleichen Fragen. Was hat es mit dem Bär auf sich? Beziehungsweise das Verhalten der Tiere hier. Was steckt hinter der Astrid ihrem Verhalten? Warum und wieso? Oh. Fragen über Fragen. Aber der Will ist ja zu gutmütig. So lang wollt ich heut eigentlich net aufnehmen. Naja. Es hilft nix. Ich will mit der zweiten Episode fertig werden, noch bevor die dritte rauskommt. Zwischenspeichern. Aber wir haben nochmal einen Gewaltsmarsch vor uns und es geht wieder zurück ins trostlose Marschland. Das wird noch gleich noch lustiger. Aber ich hab nirgendswo Schlüssel gesehen für die anderen Fischerhütten. Komisch. Naja, vielleicht findet man noch was. 1750 Kalorien. Geil. Gönn dir, mein Freund. Danke. So, und jetzt durch hinunter zu dieser Hütte. Und diesem Menschen gleich mal die Fresse polieren. Aber ohne Zahnbürschtel. Weil ich vermute mal, dass es wieder ein längeres Gespräch wird. Somit könne ma, ja, schaue ma mal. Und dort in der Hütte werden wir aber dann die Aufnahme für heut beenden. Ich hab heute ungefähr alles in allem, ich glaub, 4 oder 5 Stunden aufgenommen. Aber so kalt kann's net sein. Im Moment. Ein saftiges Reh. Ich hoff, ich verlang em Will net zu viel an. Naja. Shit. Aber wir haben's erwischt. Ruhig Blut, Junge. Also der schlauste Jäger bist du noch net. Jetzt da. Jetzt muss er leiden. I can barely walk with this much gear. Wenn wir jetzt dort ankommen, kommt eine Zwischensequenz. Bin ich mir 100 pro sicher. Ich hoff halt nur, dass der da drin einen Kamin hat. Hahaha. Nee, schaut schlecht aus, schau. I've got your supplies and those documents you wanted here. Hey, That's great. Thank you. But I hope you understand if I ask you to just leave them outside the door. Right. I'll leave it all here for you, just like you asked. Thank you, stranger. You may not care, but you've made a huge difference to our cause. Schau morgen bei der Seehütte vorbei und erschieß ihn. Ja, wir werden ihn einfach erschießen. Was halt's davon? Also mal schauen, dass wir den Will nach Hause bringen. I'm gonna need to eat soon. Ich weiß. Aber wir müssen schauen, dass wir die zuerst heimbringen, Junge. Und das könnte noch ein ganz schön Weilchen dauern. Ja. Aber egal. Dieses verblödete Arschloch. Na, den werden wir uns morgen holen. Wann da net als Belohnung mindestens einmal e Minigun außerschaut, dann hol ich mir'n. Dann verfolg ich ihn über die ganze Welt. Geil. Was ist? Da ist noch e Reh. Wir bocken weiter. Ja, uns geht das Wolfsfleisch auch bald zur Gare. Bagare. Ach, ist das schön. Ach, ist das schön, Baby. Alla die Farbspiele, saugeil. Das Weiß, da oben das Grün-Rötliche mit dem Hellblauen, wunderschön.